So Leute, willkommen zurück zu Black Book. Wir gehen auf den alten Friedhof und schauen uns da mal ein wenig nach Friedhofserde You um. know about a cemetery nearby and decide to visit it. The tombstones that stand among the trees are enveloped in a gray fog. You look around, expecting an ambush, but everything is eerily quiet. Okay, also alles scheint ruhig zu sein und wir erwarten, dass uns irgendwas angreift, aber nichts passiert. Ich lese mal ein Gebet. Okay, wir sind wieder geheilt. You're in luck. The grave diggers have recently dug up a grave. It stands open, black and hungry, yet unoccupied. You scoop a small amount of fresh cemetery dirt into a sack and whisper some Zagavers. This soil will make your witchcraft stronger. Okay, die Erde wird unsere Zauber stärker machen, aber jetzt habe ich wieder eine Sünde, verdammt. You walk around the overgrown cemetery and look at the grave crosses, while thinking of all the deaths that made this city of the dead. Who knows? Maybe Ikotniks were around in earlier times. Maybe some are buried here. Also ein paar Leute, die besessen waren hier vielleicht mal. Gut. Ja, ich habe die optionale Task gemacht. Problem ist, ich habe wieder eine Sünde. Das bedeutet, ich muss wieder irgendwas gegen die Sünde machen. You hear a whip crack. Shrieking in pain, some unfortunate soul is being driven to hell by a devil. You pause in hesitation. Is this sinner's soul worth a fight? You call out to the devil. He looks at you with his eyes burning with hatred. He bares his claws and approaches you, completely forgetting about his prey. The sinner runs to the forest without wasting any time. The demon's furious roar attracts another one of his kind. To buy some time for the sinner, you immediately start reading Zagavers. Wir haben hier einen Dämon gefunden, der jemanden in die Hölle ziehen wollte. Und wir haben ihn beschützt jetzt. Ich würde mal sagen, wir fangen mal mit dem Kleinen an. Einer, der weg ist, bedeutet... Ach stimmt, ich brauche ja gar nicht so viel Schild. Ich vergesse mal, dass ich in der ersten Runde mit Schild starte. Dass ich die erste Runde voll eigentlich für Angriff nutzen könnte. Jetzt ein bisschen doof. Weil ich kann mich gegen 5 Schaden nicht verteidigen. Die muss ich jetzt nehmen. Ich meine, ich hätte auch den Dämon killen können. Den kleinen. Hätte ich den Schaden ein bisschen reduziert. Weil ich wollte ihm halt schön die ganzen Waste geben. Ich meine, ein bisschen heilen kann ich mich ja. So, dann kriege ich zwar jetzt nochmal 6 Schaden, aber erst dafür nächste Runde hin. Ich glaube nicht, dass ich mich jetzt nochmal heilen kann. Doch, damit kann ich mich nochmal um 3 HP heilen. Das war nochmal Bless. Stimmt, Gestures brauchen ja nichts. Sehr gut. So, auf die Schnauze. Schweinedämon, stirb. Ah, das ist wieder das Schloss, was keiner braucht. 2 Schaden auf alle Feinde, finde ich gut. Und wir haben ein neues Level erreicht. Neues Level ist insofern gut, weil wir können jetzt skillen.
Ich glaube, dass wir mehr Geld kriegen, ist vielleicht gar nicht mal so verkehrt. Oder? Also das möchte ich eigentlich nicht machen. Eine neue Order-Page wäre halt gut für Kämpfer, aber ich glaube, ich will mehr Geld. Für den Anfang. So, ja. So, dann gucken wir uns mal hier drüben an, wo unser Nebenpfad hinführt. Vielleicht werde ich da ja wieder ein bisschen sündelos. It has the mark of a foot on its top that's filled with morning dew. There are quite a few candles around it. Here and there you notice offerings from the peasants of Yanidor. Also die Offerings nehmen, die Opfergaben. Also sündiger kann ich wahrscheinlich nicht mehr werden. Dementsprechend, ja. Nee, ich glaube, ich lasse das. Das gibt alles Sünde, wenn ich das mache. You see a swamp ahead. The damp soil squishes under your feet. You become cold and uncomfortable. Suddenly, a white ghost of a calf appears from the bog. It looks at you and does not move. Okay, ich kann wegrennen, ich mach mal You read a sauber. protective Zagavar, and the ghost disappears. When you finish your sorcery, you realize that this calf was, in fact, a treasure. Striking it would make the calf fall apart into coins. You notice the burning eyes of demons nearby. Are they guardians of this treasure? Hätte ich es gehauen, hätte ich Geld gekriegt, weil es im Prinzip so ein Sparschwein war. Okay. Ich habe genug Schutz. Dementsprechend brauche ich mich darum jetzt erstmal überhaupt nicht zu kümmern. So, den einen haben wir ja fast down. Das heißt, statt den zu blocken, kann ich auch einfach Damage machen. Ich glaube, das mache ich auch. So, ich habe jetzt eh genug Verteidigung. Der kann gar nichts. Aber 5 ist halt schon ein heftiges Ding, ne? Also 5 Angriffskraft. Nicht schlecht. Ich meine, er hat keine Chance, weil wir einfach viel zu sehr auf Verteidigung geskillt sind. Aber trotzdem. Hat Power. Oh, ich kann mir wenig Schild die Runde machen. Ich kann ihn noch nicht wieder zum Angriff befehligen. Na gut, dann kriege ich jetzt halt mal 2 Schaden. Kann ich wahrscheinlich sowieso nächste Runde wieder wegheilen. Ja, hier, zack. Geheilt. Geheilt. Schild. Und Nikolai, klopp ihn bitte um. So. Lässt 3.
Ja, nehme ich mal. Dann kriege ich ein bisschen Kleingeld von den ganzen Viechern hier. Da freue ich mich schon mal. Mag Kleingeld. Yanidor is covered with a bright pre-dawn mist. Amidst the hollow silence, you hear sounds of the village waking up. With old Yegor's directions, you quickly find the house of Yevdakia Fokovna. Nikolai knocks on the carved gates, and you are soon greeted by the hostess. Okay. Yevdakia Fokovna, God bless. God bless. God bless indeed. And who might you be? We've come to speak to your daughter. Ha! Came to make fun of my Akulina. I won't let you. Leave us alone. Ah, okay. Die meint, wir wollen über die Tochter Witze machen, aber nee, wir wollen Oh, helfen. we wouldn't dare. We want to help her. Help her? Many have tried. None have succeeded. What makes you think you can? Ich versuche sie zu ich möchte sie nicht I einschüchtern. know how your daughter is suffering. That's why I want to help. I know how. Very well. Couldn't hurt, I suppose. It surely couldn't get any worse. My girl suffers from an ikota, day and night. Okay. Akulina hides in the old Church of Transfiguration at night. The ikota is not so violent there. That's where you'll find her. Thank you. Don't worry about your daughter. We will help. Well, God willing, God willing. Goodbye, Yevdakia Fokovna. Also sie meinte, ihre Tochter versteckt sich in der Kirche, weil sie immer von einem heimsuchenden Dämon verfolgt wird. The old Church of Transfiguration. A grim shadow in the crimson twilight of the early hours. The domes of this building tower silently over you. Hundreds of years and dozens of generations have passed under its roof. You can feel the wisdom stored within these majestic walls. Guck mir die Sachen mal an. Old stairs lead inside the church. Ich möchte mich erst noch umsehen. Wooden domes reflect silver light in the rising sun. An icon. Someone must have knocked it off the porch. The Okay. icon case is broken. I can't figure out which saint it is. War mal eine Figur, aber der Heilige wurde zerbrochen. The sun is rising, yet I don't feel any less frightened. Die Sonne geht auf, aber er fühlt sich nicht weniger Old ängstlich. stairs lead inside the church. Ja, dann rein. Wir haben jetzt hier nichts mehr. Oh. Sieht hier schon ein wenig gruselig aus. Warte mal, ich möchte nochmal mit Nikolai It reden. makes my skin crawl. Perhaps because an ikota dwells here. Ah. Meint, es lässt ihn so ein bisschen... Gibt ihm Gänsehaut, vielleicht weil ein Besessener hier wohnt. The iconostasis has collapsed partially, as if it suffered a strong northern gale. The royal gates are crooked and no longer bar the entrance to the altar. It looks like some of the icons were torn out on purpose. Some of them stand facing the wall. Okay. Da wurden ein paar Heilige entfernt und umgedreht mit Gewalt. Und irgendwie sieht das Ganze nicht mehr so Wooden stabil sculpture aus. looks majestic and enigmatic. Okay, The ja. iconostasis has collapsed partially. In the dim light, you notice a heap of rags where the ikotnitsa Akulina lays. She seems to be sleeping. From time to time, the girl shudders from nightmares sent by the chort to haunt her. Ich denke, You ich wechsle call auf. out to the girl. She jolts up and darts to the altar corner. Even amidst the gloom, you notice the way her arms are shaking. Who are you? Don't hurt me, please.
Beängstige sie und schnapp dir das Kreuz. Nein, ich Don't beruhige be sie. afraid, Akulina dear. We won't harm you. I'm Vasha, and this is Kola. We want to help you. Ich rede We heard erstmal you über have sie. Nikota. Yeah, they say I have a short inside me. It torments me. Can we talk to it? I can't make Proshka come out. He'll come out when he wants to. Okay, was mit dem We'll Kreuz? need your cross for this. Can you trade it to us? What am I to do without a cross? Proshka will eat me alive without it. I'll trade you mine. I have 2 of them. One was given to me at birth, and I found the other on the battlefield. Tell us about your chort. What's there to tell? Sometimes he crawls out. Sometimes he can do some sorcery. The other kids make fun of me. The girl starts to whimper. Ah, also er kann ein bisschen Magie, aber ja, wir exorzieren And ihn. get rid of Proshka. Get rid of him. Really? He won't leave by himself. Don't worry. I think I know how to draw his attention. I have to make the Ikota mad enough so that he leaves Akulina. How can I anger this particular chort? Ja, der hat mit den heiligen Figuren offenbar ein Problem. Broken icon at the entrance, and the defaced iconostasis here are not a coincidence. It seems like he doesn't like icons, that Proshka of yours. Ja, damit hat er wohl ein Problem. He made me deface the icons here. I'll draw a circle, and we'll start. You sit Akulina in front of the iconostasis, and Nikolai puts the icons into place. You start to read a Zagavar. You learned it long ago, but your memory doesn't fail you. The words of the spell ring out with a thundering echo. You almost manage to finish the ritual when Akulina suddenly pushes you. Taken by surprise, your incantation of magic words stops. The girl starts to convulse. The Ikota has emerged out of her. Also wir lesen jetzt unsere Zauber vor und auf einmal werden wir von dem Mädchen geschubst, weil sie jetzt langsam der Dämon in ihr rauskommt. Und ja, das hat uns ein bisschen überrascht, aber ja, wir legen jetzt los. Eine Ratte? You call yourselves exorcists? Das ist nee, ist eine Katze. Ist doch niedlich. Ein kleines Kätzchen. Gut, Leute. Aber ich würde sagen, die Katze exorzieren wir beim nächsten Mal. Weil wer weiß, wie lange das jetzt noch geht. Und ich hätte es gerne diesen Part noch fertig gehabt, aber ich habe jetzt nicht mehr so viel Zeit. Ihr lasst mir jetzt ein nettes Kommentar da. Einen Daumen nach oben. Und wir sehen uns, wenn es weitergeht, mit dem nächsten Part von Black Book. Bis dann, euer Wolf.